Wir befinden uns in der zweiten Hälfte des 19. Jahrhunderts und bei einem Dichter, der die Lyrik seiner Zeit mehr als jeder andere beeinflusst hat. Detlef von Lilienkron. 1844 ist er in Kiel geboren. Sein Vater war Zollverwalter, seine Mutter eine amerikanische Generalstochter. Seine Eltern gehörten zum verarmten Adel, denn sie waren von der freiherrlichen Erbfolge ausgeschlossen, da der Großvater eine Leibeigene geheiratet hatte. So wurde der 19-jährige Detlef, dessen eigentliche Vornamen Friedrich Adolf Axel hießen, Soldat. Und da er adelig war, auch gleich Offizier. Ein Jahr später nahm er am Feldzug gegen Polen teil. Und im Krieg gegen Österreich, 1866, wurde er, ebenso wie vier Jahre später im Deutsch-Französischen Krieg, ehrenhaft verwundet. Kleine Ballade Hoch weht mein Busch, hell klirrt mein Schild im Wolkenbruch der Feindesklingen. Die malen kein Madonnenbild Und Töne nicht wie Harfen schwingen Und in den Staub der letzte Schelm, der mich vom Sattel wollte stechen. Ich schlug ihm Feuer aus dem Helm und sah ihn tot zusammenbrechen. Ihr wolltet stören meinen Herd. Ich zeigte euch die Mannessehne Und lachend trockne ich mein Schwert In meines Rosses schwarzer Mähne. Das ist schon sehr macho-haft Und ich weiß gar nicht, wie ich solche Sätze sprechen soll, ohne sie zu ironisieren, weil ich selber solche Gefühle gar nicht kenne und mich nur schwer in derartige Männer hineindenken und fühlen kann. Doch Lilienkrons Einstellung dem Kriegshandwerk gegenüber ändert sich Gott sei Dank. Tod im Weizenfeld Im Weizenfeld, in Korn und Mohn liegt ein Soldat Unaufgefunden Zwei Tage schon Zwei Nächte schon Mit schweren Wunden Unverbunden Durst überquält und Fieber wild Im Todeskampf den Kopf erhoben Ein letzter Traum Ein letztes Bild Sein brechend Auge Schlägt nach oben Die Sense sirrt im Ährenfeld Er sieht sein Dorf Er sieht sein Dorf Im Arbeitsfrieden Adé Adé, du Heimatwelt Und beugt das Haupt Und ist verschieden Aber auch die Art Wie Lilienkron Verse schreibt Ändert sich Seine Sprache wird Dichter Knapper Das Grauen des Krieges Wird ungemütlich Nicht mehr wie es bei Emanuel Geibel heißt Und es mag am deutschen Wesen Einmal noch die Welt genesen Nacht Entsetzen überspülte Dorf Und Dach In Lärm und Glut Wasser Und die Hand Zerwühlte Gras und Staub In Durstes Wut Morgen Gräber Graber Grüfte Manch ein letzter Atemzug Weither Witternd Durch die Lüfte Braust und graust Ein Geierflug 40 Jahre später Hat der Italiener Giuseppe Ungaretti Diesen Wahnsinn In fast schon stummen Worten beschrieben Soldati So Wie im Herbst Am Baum Blatt Und Blatt Noch eins Der Gedichte Die das Militär betreffen Sollen Sie hören Bevor ich Ihnen erzähle Dass er 1875 Da war Detlef von Lilienkron 31 Jahre alt Das Militär verlassen hat Die Musik kommt Klingling Bumm Bumm Und Tching Dada Zieht im Triumph Der Perser Schar Und um die Ecke Brausend bricht's Wie Tubaton Des Weltgerichts Voran Der Schellenträger Brumm brumm Das große Bombardon Der Beckenschlag Das Helikon Die Piccolo Der Zinkenist Die Türkentrommel Der Flötist Und dann Der Herr Hauptmann Der Hauptmann Naht mit stolzem Sinn Die Schuppenketten Unterm Kinn Die Scherpe Schnürt den schlanken Leib Beim Zeus Das ist kein Zeitvertreib Und dann Die Herren Leutnants Zwei Leutnants Rosenrot und Braun Die Fahne schützen sie Als Zaun Die Fahne kommt Den Hut nimm ab Der sind wir treu Bis an das Grab Und dann Die Grenadiere Der Grenadier Im Strammen Tritt In Schritt Und Tritt Und Tritt Und Schritt Das stampft Und dröhnt Und klappt Und flirrt Laternenglas Und Fenster klirrt Und dann Die kleinen Mädchen Die Mädchen alle Kopf an Kopf Das Auge blau Und blond Der Zopf Aus Tür Und Tor Und Hof Und Haus Schaut Miene Trine Stiene aus Vorbei Ist die Musike Klingling Tsing Tsing Und Pauken Krach Noch aus der Ferne Tönt es schwach Ganz leise Bumm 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 Tsing Zog da Ein bunter Schmetterling Tsing Tsing Bumm Um die Ecke Nicht freiwillig Ist Lilien Kron aus der preußischen Armee Ausgeschieden Nein Weil er immense Schulden hatte Auch weil er Spieler war Und weil er sich Immer noch Aufgrund seiner Herkunft Als adliger Freiherrlicher Großgrundbesitzer Fühlte Der aber nicht war Das nächste Gedicht Trägt als Titel Einen Wappenspruch Den Lilien Kron In französischer Sprache formuliert hat Rien Rien Me Blü Blü Ne Me Rien Nichts Hab ich Mehr Mein Gut Ist All verloren Ich Fluch Meiner Höfischen Geburt Und Schmäh Auf Meine Goldenen Rittersporen Mit Herren Im Gewand Und Büßer Gurt Hab ich Im Walde Zuflucht Mehr Korn Für uns Nachgeborene War es Von Vorteil Dass Detlef Von Lilien Kron In der Armee Schulden Machte Und nun Ein armer Privatmensch Sein musste Denn dadurch Wurde er Dichter Und deshalb Kann ich Ihnen Auch noch Weiter Von ihm Berichten spotted Wie Ich Wurde